Ich glaube, ich bin momentan nix. Aber nix glitzern sehen. Oh, wartet mal, ich habe hier etwas, was mir im Weg ist. So, besser. Ich habe nichts Verdächtiges glitzern sehen. Also, wir gehen jetzt mit Errand reden. Ach, schade. Ja, das wird zu witzig, ne? Can't carry more. Wo muss ich eigentlich hin? Da lang. 500 Schritte, ja, die kann ich laufen. Die kann ich laufen. Wissen wir eigentlich, wann die Arkane-Folgen rauskommen? Weiß das jemand? Also den Tag unter der Woche, wo die rauskommen? Hast du fertig geguckt? Ja, ich muss mein Handy kurz aufladen. Das macht uns schlapp. Jeden Samstag, okay. Dann müssen wir uns überlegen, wann wollen wir das gucken. Ich habe keine Zeit für dich, du Stier. Dann nehmen. Warum? Weil ich einfach smooth bin. Oh, Wildschweine. Wildschweine müssen wir auf dem Weg mitnehmen. Ah ja. Junge. Tischt euch. Kusch, kusch. Also ich finde Stick reindrücken, finde ich etwas, das ist etwas, das beherrsche ich nicht so. Palim, palim. Pammelchen, was hast du noch vor am Wochenende? Hier gibt es natürlich keine Wildschweine, nur Füchse. Perfekt. Morgen kommen 3. Am 13. und wieder 23. Das ist die Frage. Wann wäre es cool, die nachzugucken? Ich muss das irgendwie noch announcen und planen. Ich weiß halt sonntags nicht, wann ich zu Hause bin. Weiß man die Zeit, wann sie rauskommen? Gute Frage. Einfach ein bisschen chillen. Ein bisschen chillen. Steht keine dabei. A fork. This must be where Nassan was supposed to check in. What, you don't feel like talking? Hey, seriously, we need to talk. Ja, ich komme ja schon. Schreihals. Ihn mag ich irgendwie auch. Streamen mit einer kleinen Spazierengehen. Oh, schön. Let's aktualisieren, wenn Marcel fertig wird. Ja, der wird schon fertig. What are you doing out here all alone? Where are your men? I'm not gonna risk their lives. I don't mind putting my worthless ass on the line, but not theirs. Sorry I had to drag you into it. Don't worry. This is just an average day for me. You know, take down some machines, track some killers. Right. I'd hate to see a busy morning for you. Ready to get started? Bäumchen, habt ihr ein ganzes Haus? Oder habt ihr nur eine Wohnung? Are you sure you're all right? Well, I'm sober, so no. Well, I'm glad you're thinking straight at least. Don't get used to it. Tell me exactly what happened to Ursa. Start from the beginning. No one knows for sure.
She left in the middle of the night with a few of her best men. Her best men. But she didn't bring you? No, I'd been drinking a lot. You know, maybe she thought, damn, I don't know. I couldn't hack it. Search parties found their bodies the next day and the corpses of some Shadow Karja cowards. It was an ambush. The Shadow Karja are animals. They beat her so bad we can't even show her face before burial. I'm so sorry, Aaron. Oh, wow. Yeah, well, when I find the soldiers who did this, they'll be sorry too. Ganzes Haus, boah, geil. Geil, das ist ja so ein kleiner Traum, ne? Ein Haus haben. You don't have any idea why she left in the middle of the night? No, but it must have been urgent. A message, a report of some new Shadow Karja threat, I don't know. Why would the Shadow Karja do this? Because they hate us, and Ursa most of all. She teamed up with Avad to kick their asses out of Meridian. They've been licking their wounds for 2 years, but they finally found a way to get back at her. All right. Show me where Ursa fell, and I'll do what I can to help. Come on, follow me. Alle Bombe suchen, ja, Mann. Why would Ursa come all the way out here? I don't know. It doesn't make sense. Is this Shadow Karja territory? No. They broke the ceasefire as soon as they set foot in the cleft. Poolparty, Bobom, da würde ich uns schon sehen, ne? Ich weiß gar nicht, wie lange ich zu dir hätte. Stimmt. 5 Stunden oder so. All right, this is it, where the ambush happened. Our soldiers have been over it, but maybe that fancy artifact of yours can find a clue or something. Please. I need to find the bastards that did this. It must be Shadow Karja armor. Strange. Not a scratch on it. 6 Stunden. Drag marks. Könnte schlimmer sein, ne? Did someone move a body through here? What do you see there? This stain forms a line, as if blood dripped off the edge of something, like a cart. See? Cart tracks. I think someone moved the bodies here, then scattered them across the field. Wait. Are you saying the dead found here were killed somewhere else? But why would the Shadow Karja do that? At this point, I'm not taking it for granted that the Shadow Karja are responsible. Of course they were. Well, let's follow these tracks and find out. Ich will später glücklich sein und im Optimalfall eine glückliche Familie an meiner Seite. Ob das in einer Wohnung oder im Haus ist, vollkommen irrelevant am Ende. Ja, kann ich verstehen. Ich bin auch in einem Haus aufgewachsen. Es ist am Ende das, was es ist, aber ich würde auch lieber ein Haus besitzen oder in einem Haus wohnen, als in einer Wohnung. Hinter meinem Setup steht ein Gästebett. Ein Gästebett wird nicht reichen, Bömmelchen. Nasszelle, das ist cool. Alles im Keller, da unten ist es kalt, hast du gesagt. Kriegt mich mehr ins Bett und bringt mir meine Schmusedecke. Das ist eine Schmusedecke? Würde ich, aber ich kann dich mit einem Arm schlecht tragen. Na, das Wo spielt auch schon eine Rolle, Babsi.
Ich meine, je nachdem, wo man aufwächst, kann schon Einfluss haben. Ich bin beschäftigt, über das Leben zu philosophieren. Schön, angenehm. Gut, im Sommer glaube ich gerne. Im Sommer glaube ich gerne, aber so in den kalten Monaten wie jetzt ist es so. Ist halt krass, wie seid ihr zu dem Haus gekommen, Bom? Wie kommt es, dass du ein Haus besitzt? Oder seid ihr zur Miete? Ja, ich habe eine Schmuse. Ich liebe Schmusedecken. Schmusedecken sind toll. So, was ist hier passiert? Ein Körper verlegt werden, ne? Das ist immer ein komisches Zeichen. Aber im Erdgeschoss 2 Zimmer frei. Im Gartenhaus ist Platz. Im Garten können genug Zelte aufgestellt werden. Oder du hast ein Wohnmobil? Holy, holy. Und was macht ihr mit den freien Zimmern? Elternhaus deiner Eltern. Und das habt ihr jetzt, also zahlt ihr den Eltern quasi Miete, oder wie? Stehen leer? Oh no, warum? Mach doch was draus. Ein Büro. Ein Spielzimmer. Nichts? Boah. Lucky. Das ist natürlich, ne? Das ist Luxus, sowas haben zu können. Das ist cool. Da habt ihr echt gewonnen. Vollkommen egal. Und ich hätte mir als Kind mehr Komfort und Geld... Ach so, ja. Inzwischen kann ich sagen, dass ich glücklich aufgewachsen bin, als machen die anderen Kinder. Ja, ich habe jetzt nicht unbedingt... Ich habe jetzt nicht unbedingt an Haus oder so gedacht, sondern wo im Sinne Land, Stadt, ob in einer Wohnung in der Stadt oder im Haus auf dem Land. Auf dem Haus. In einem Haus auf dem Land. Jackpot und so. Na, du hast die richtige geheiratet, Bäumchen. Alles richtig gemacht, Jo. Finde ich schön für dich. Schön hast du das erreicht, Bom. These guys aren't Shadow Karja. They're from my tribe, the Oseram. Is this how your people usually greet each other? Found him over here. Okay. Okay. Let's see how they like this. Oh. Aaron ist mad. Wo ging der denn hin? Oh, was? Oh, das ging schnell. Das ging schneller, als ich dachte. Upsi. Ich kann was heute. Ja, Bubu. Und übers Leben macht mich immer sad. Nein, nicht sad Seidenpudding. Gute Nacht dir. Schlaf gut. Träum was Schönes. Und schlaf aus. These guys aren't Shadow Karja. They're from my tribe, the Oseram. Is this how your people usually greet each other? She's coming for us. Mich hier irgendwie hoch? Nee, ne? Just another day in the Vanguard. Alter, treffe ich auch noch was? Alter, komm mal ran. Oh. Ich bin seit 2 Wochen müde. Bäumchen, aber du musst doch die Zeit, wo du frei hast, nutzen, um nicht komplett müde zu sein. Wo ist denn der? Ist der da oben verbuggt oder was ist da los?
Gute Nacht, Pudding. Danke fürs Dasein. Danke dir. Träum was Schönes, Pudding. Erhol dich, ne? Bringt mir aber auch nichts, wenn ich nur stückchenweise schlafen kann. Dann musst du mal so, wenn ihr euch abwechselt, dann halt dann gut ausschlafen. Also, oder die schlafen legen. Alter, habe ich mich jetzt echt hier eingeklemmt? Okay, dachte schon. Jo, Junge, da oben. Bist du verbuggt? Wie komme ich denn da hoch? Da ist was. Oder auch nicht. Hä? Kann sich der Dulli da oben bewegen? Oder kann ich sonst irgendwo hochklettern? Ich krieg halt keine Sicht auf den. Wie komme ich da hoch? Weniger Socken, mehr schlafen. Ah, da komme ich hoch. Da komme ich hoch. Hallo. Sag mal. Geht doch. Nothing here. Back to the drudge. What's that? I think it's calling in machines. Get ready. Oh, yo. Don't lose your wits or anything else. You're going. Nein. Hit them till they can't hit back. Oh, these Nein. Doof, ne? Wenn du hier nicht hochkommst, mein kleines Tigerlein da unten. Asaram, not Shadow Karja. Looks like I was wrong about everything, as usual. Please, use that second sight of yours. I have to know what really happened. I'm on it. Habt ihr das Gefühl, dass die Schwester wirklich tot ist? Irgendwie mit diesem ganzen, die haben sich hier irgendwas... What are those leather straps? Armor straps, cut with a knife, and a rock with blood on it. Du weißt hier gar nichts mehr. I'm sorry. Those rocks, they're shattered. Something hit these stones. Something I've never seen before. These look like Vanguard weapons. There's no blood on them. Ursa's men didn't fight back. Hey, Chucky.
Looks like you could mount some equipment on that thing. There, by the tripod. A used power cell. This is Ursa's helmet. I thought she died in the field below, but it must have been here. All this trickery. For what? Feels like it's just to torture me. I have a theory. But it takes a little imagination. So far, your theories are better than other people's facts. All right. I think the Oseram ambushed Ursa and her men with a new weapon. They mounted it on that tripod up there. It fires waves of force, maybe sound. Looks like it cracked the stone there. I think it paralyzes people instead of killing them. It dropped the vanguard right there. No blood on their weapons. No fight. But why paralyze them if you're only gonna move them and gut them? They were trying to hide something. Look here, a bloody rock. That they used to smash Ursa's face in. Or someone else's. These leather straps have been cut, as if they took the armor off someone. That can't be. Her body is lying in state in Meridian. I saw it. You said she was unrecognizable. Maybe they switched another body into her armor, someone around the same size, and mutilated it enough, so it could have been anyone. Even Ursa. Go back to Meridian. Take another look at that body. If it's really Ursa, of course I'm wrong. But if I'm right... Then my sister could be alive. I'm going. Meet me back there when you can. Also kann sie vielleicht doch noch leben. Im Sonnenpalast. Oh, hier ist nochmal so ein Punkt. Kann ich hier vielleicht irgendwo hochklettern? Yep. Nee, auf das Ding hochklettern. Frage. Ich glaube, das ist nicht gedacht, um hier hochzuklettern. Aber ich dachte, vielleicht ist hier so ein Aussichtspunkt oder so. Eiche. Vorratskiste. Wildschweine müssen wir auch noch finden. Gespannt auf das Ende. Das wird melodramatisch und bombastisch. Ja, ich find es cool, dass es halt die Hauptgeschichte gibt und jetzt die hier ist aber auch interessant, ne? Also ich muss sagen, den Aaron, den mag ich. Mögt ihr ihn auch oder findet ihr ihn doof? Ich mag ihn. Ich mag ihn und ich werde jetzt porten, weil ich keinen Bock habe, bis da unten zu laufen. Ich porte mich nämlich genau, aber genau hierhin. Look. Look.
Oh, ich hätte so gerne am Wochenende einen Zopf gebacken wieder mal. Wie soll ich bitte einen Zopf backen? Backt ihr gerne? Ich stelle so viele Fragen heute, ne? Also wir speichern jetzt noch ganz kurz. Wo ist das Feuer? Hier. Ups. Und dann suchen wir den guten Ernd. Oh, wisst ihr, was auch eigentlich mal notwendig wäre? Neue Waffen. Das wäre doch mal eine Idee. Verkaufst du mir Waffen? Du verkaufst mir Waffen? Oh, ein paar lilane Sachen. Ich muss erstmal meine Waffen angucken. Also, einen neuen Speer wäre schon mal eine Idee. Neuen Speer und vielleicht einen Karja, einen Schattenkriegsbogen oder so. Kann ich keinen. Oh. Nein. Ein Rassler. Ach nee, das ist kein Speer. Kann ich keinen Speer kaufen? Bolzenwaffe. Nee, das ist nicht, was ich. Einen Kriegsbogen habe ich gesehen. Schattenkriegsbogen, ne? Ah, da fehlt mir ein Tramplerherz. Schade. Schade, schade. Schokolade. Oh, vielleicht. Ich habe noch gar nicht geguckt, ob ich vielleicht bessere Rüstungen brauchen könnte. Oh, wait a minute. Die sind. Was ist mit diesen Kopfbedeckungen? Mit den Fronteneinsatz im Kriegstrupp verstärkt. Die metallüberzogene Brustplatte schützt bei Nahkampfangriffen. Diese Rüstung wurde hergestellt, um den Elementen zu trotzen und hat sich den extremen Bedingungen des Heiligen Landes gut bewährt. Oh. Gerbte Haut und Fell verwoben mit Maschinenplatten schützen die Trägerin vor Eisschaden. Ah, nee. Dient der Tarnung, das wäre doch was. Brüllrückenherz. Ach, Mann. Schützt vor Schock. Kann ich nicht kaufen, kann ich nicht kaufen. Ich habe nämlich immer noch die Anfangsrüstung, ne? Diese Kleidung dient der Tarnung und erschwert es, die Trägerin zu sehen und zu hören. Das klingt doch gut. Oder Fronteinsatz im Kriegstrupp versteckt, die metallüberzogene Brustplatte schützt bei Nahkampfangriffen. Was würdet ihr, Nahkampf nehmen oder Tarnung? Irgendwie habe ich Bock auf Tarnung. Ich könnte beide kaufen vielleicht. Und dann wechseln, je nachdem, ob ich in den Kampf gehe oder mich irgendwo ranpirsche. Backen? Eigentlich schon, aber nur für eine... Fühle ich. Komm, ich gucke, ob ich beide kaufen kann. Ja, immer wenn ich auffliege, bin ich im Nahkampf. Komm, ich kaufe mal beide. So. Und was kann ich hier irgendwie Mischmaschzeugs verkaufen? Ich muss Wildschweine noch finden. Jetzt sehe ich anders aus. Hm.
Greetings, Aloy. I am known as Blameless Murad. Please come with me. You're needed for an important consultation. What do you mean? Where's Erend? He's inside, attending the Sun King, where we should be without further delay. Follow me, please. All of these people are here to see the Sun King. Yes, and each has come to ask a favor of him. Unpleasant, but that's politics. The Sun King is eager to meet you, the machine tamer with a curious eye for detail. It's all very intriguing. I'm not here to intrigue you. Too late. First the Oseram gets special treatment, and now Outlanders from the Savage East? What possible interest could the Sun King have in her? Passed by some Outlander woman? Unacceptable. Oh, die mögen mich I've nicht. been here for 2 hours, and this Nora goes to the front of the line. Ignore them. Nobles are like children who whine when they don't get a second helping of dessert. What's the Sun King like? The most important thing is what he isn't like. His father. I think you'll find him to be a reasonable man. Aloy of the Nora. She who sees the unseen. Welcome. It would seem you have done me a great service. Erend, tell her what you found. I checked Ursa's tomb. You were right, Aloy. The body is missing a scar below her right knee. I gave it to Ursa when we were kids, fighting over a toy sword. If the body is not Ursa's, then we must assume she is still alive. And I will not abandon her. We only know she was taken, not who took her. I can help with that. Ursa has an enemy among the Oseram. A warlord named Dervahl. Impossible. Every clan in the claim has been hunting for him since the liberation. He has to be dead by now. No other Oseram had the motive and ingenuity to lure Ursa into this trap. I expect to find him lurking somewhere near the border. I've already sent an agent to investigate. He'll be waiting for word from us at the marketplace in Pitchcliff. I can't move troops to the border without provoking the Oseram. But I could send a few vanguardsmen. And perhaps an exceptionally gifted Nora as well. Erend, Murad, let me discuss it with her privately. Private Audienz. I hate to impose further after all you've done, but this is a matter of great importance to me. It sounds like Ursa means a lot to you. Without her Oseram vanguard, I would not have been able to liberate Meridian and end my father's brutal reign. Since then, it has been difficult to maintain peace between our tribes. But Ursa has a way of making her people see reason. So you see, I need her back at my side. And quickly. Who is Dervahl exactly? To understand Dervahl, you must first understand my father. He truly thought of himself as a sun god. His mind was broken. He believed that blood sacrifice would solve, well, everything. So he raided the other tribes for victims, especially the Oseram. Dervahl fought back. He crafted powerful weapons and rallied his people. My father responded with the ultimate cruelty. He captured Dervahl's wife and daughter and sacrificed them in the Sun Ring. So, why would Dervahl go to so much trouble to kidnap Ursa? He felt she betrayed him. She fought by his side until she realized he planned to raise Meridian and butcher its people. Then she came to me. Together, we stopped him and liberated the city from my father. Dervahl has spent every moment since trying to get revenge. Mostly on the other Oseram who fought with us. He made so many powerful enemies, I thought we'd seen the last of him. I was wrong. The killers who attacked the Nora. I've discovered that they're a faction of Shadow Karja called the Eclipse. They're digging up ancient weapons.
Machines that corrupt and control other machines. They want to use them to strike Meridian. What you're saying echoes reports I've received from Murad, a Shadow Karja splinter group. Corrupted machines across the land. When will this attack come, do you know? I'm not exactly sure. Then we will do what we can to prepare. But in the meantime, Ursa is my highest priority. Please, help me find her. I'd like to ask you something about the Sundom and its politics. By all means. They call you a sun god who killed his own father in order to unite the tribes in harmony. Is any of it true? They say you can see the invisible, split an arrow at 50 paces, and tame machines at a glance. How much of that is true? It's not too far off. Well, I would like to unite the tribes in harmony, but you saw how many courtiers I have to deal with first. Maybe next week. Quite a place you've got here. You can almost see the little people below the mesa. You don't approve? Well, I have a secret for you. Neither do I. But we must be patient. Change won't come in a single sunrise. But will it happen at all, while men live in palaces? It might. Eventually. If people like you help me bring it about. Your politics seem very complicated. The Oseram are friends, but enemies too? I couldn't have liberated Meridian without the help of Ursa and her Oseram freebooters. Many of them have settled here. But the Ealdormen of the Oseram clans in the Claim have become jealous of their success. So have many Karja nobles. It's a volatile situation, especially given the fact that my father raided the Oseram for years. Ursa helps keep the peace, promising a future based on mutual gain. But some, like Dervahl, will never let go of their venom. What can you tell me about the Shadow Karja? What do they have to do with Ursa? They are remnants of my father's regime, holding out at the fortress of Sunfall to the west. Like him, they care only for domination, and seek to draw upon the power of the sun by spilling blood in its name. Since Ursa helped me take this city from them, they were perfect scapegoats. Dervahl knew this, of course, and planned it well. I need to get going. I know. Well, they say kings should never beg. But please, help me find Ursa. Who says that? Well, Murad, for one. Don't hesitate to ask him or Erend if you have further questions. Jo, Moses, Hallihallöchen. Na, wie war dein Abend? Hattest du einen guten Abend? Entschuldige dich nicht, Moses. Scheuerfels, was ist das denn? Ja. Das schieben wir dezent auf morgen. Wir gehen jetzt hier zu diesem Lagerfeuer. Und dann wechseln wir zu League. Den machen wir dann, oder morgen? Ja, vielleicht morgen. Gute Nacht, Moses, schlaf gut. Schreiben Sie was Schönes. Eingeschlafen? Dumme, geh doch ins Bett. Geh ins Bett, Dumme. Wenn du so müde bist. Bringt nichts, hier wach zu quälen.
Dankeschön, Moses. Gute Nacht dir und danke fürs noch kurz Hallo sagen. Sehr geschätzt. My daughter's made friends with some Oseram girls from down the road, filling her head with dangerous nonsense. Sun King Avad has reestablished trade with all the tribes his father butchered. A miracle of the sun. Jetzt hier ganz schnell noch Oh, you're in for a treat. It's quite a show. Wildschweine. Ja, nicht so auf die Schnelle. Nee, muss doch aufpassen. Quatsch, Dumme. Das passt schon. Das passt schon. Ich gehe jetzt ganz kurz nochmal 5 Minuten auf K. 3 Minuten auf K. Und danach wechseln wir ein bisschen zu League. Ich habe noch Lust auf ein bisschen League. Wir haben heute viel gemacht in der Story. Wir waren 4,5 Stunden in der Story unterwegs. Ich glaube, wir haben heute auch sehr viel erfahren von der Story. Aber Fortschritt gemacht. Ich kann ja gucken, ob ich noch Dings habe. Einen Fertigkeitspunkt habe ich. Aber einer reicht nicht. Ja, das machen wir so. Von dem, nicht von Elena oder Catherine, je nachdem, worauf ich mehr Bock habe. Lol, muss es. Gute Nacht, ihr schlaft gut, träumt was Schönes. So, ich bin auch mal noch mal kurz auf K und dann geht's in League. Bis gleich.